السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. एक शख्स जो मुसलमान होने का दावा करता है उसके Jemand, der behauptet, Muslim zu sein, die Schönheit seines Muslimseins wird dann zutage treten, wenn sein Glaube stark ist und die Wirklichkeit des Islams versteht. Der Glaube bedeutet, dass er sich selbst vollkommen Gott überantwortet und seine Gebote in vollem Umfang umsetzt. Und Islam bedeutet, dass er auf die Gebote Gottes schaut, die im Auge behält und sich vor Schlechtem bewahrt und für andere Gutes sorgt. Das ist die Zusammenfassung des Glaubens und des Islam. Wenn die muslimische Welt dies begreifen würde, dann gäbe es dauerhaften Frieden und Sicherheit und man würde solche Bilder sehen, die die Welt in ein Paradies verwandeln werden. In dieser Zeit ist, um diesen wirklichen Glauben in die Herzen zu setzen und den wirklichen Islam durchzusetzen, hat Allah Ta'ala den zweiten Messias al-Islam gesandt. Und wer zu seiner Gemeinde gehört, der hat dann die Aufgabe, den wahren Glauben festigen und den wahren Islam leben und in dieser Arbeit den zweiten Messias al-Islam unterstützen. Der Welt die Wirklichkeit des Glaubens offenbaren und Sicherheit verbreiten. Durch die Gnade Allahs tut die Jamaat diese Aufgabe durch das Nizam, durch die Organisation. Aber jeder einzelne Ahmadi hat auch die Pflicht, dass er die Lehren des Islams praktiziert und vorbildhaft praktiziert, damit jeder einzelne von uns seine Pflicht erfüllt. Heutzutage, gegenwärtig in der islamischen Welt, gibt es leider sehr viel Unfrieden
und der sorgt dafür, dass der Name des Islams in Verruf gebracht wird. Und würden doch die muslimischen Länder verstehen, dass ihre eigenen Interessen dem Islam geschadet haben, sehr geschadet haben. Und die extremistischen Organisationen und Gruppen sind deswegen aufgetaucht, weil auf jeder Ebene die eigenen Interessen verfolgt werden. Der Frieden der Länder wird zerstört. Weder sind sie selbst im Frieden, noch können sie anderen Sicherheit geben. Weder kann die Regierung gerecht sein zu den Bürgern, noch können die Bürger gerecht sein zu der Regierung. Der feiste Messias al-Islam hat an einer Stelle über diese Unausgewogenheit der beiden gesagt, solange die beiden, also sowohl die Regierung als auch die Bürger, ihre Pflichten in ausgewogener Weise erfüllen, gibt es Frieden in der Welt. Und wenn es diese Ausgewogenheit durch den König oder durch die Bürger zerstört wird, dann wird der Frieden zerstört. Leider können wir das heutzutage in den islamischen Ländern sehen. Und die islamfeindlichen Kräfte versuchen auch ihre Interessen zu verfolgen dadurch und ihre Ziele zu erreichen. Beide werden dabei unterstützt, ihre Streitereien zu verlängern und andererseits die extremistischen Gruppen werden verbreitet in den Medien und in der Presse, und dadurch wird der Islam in Verruf gebracht. Der Name des Islams wird beschmutzt. Ich habe einige Interviews gegeben in den Medien. Ich hatte Ihnen auch gesagt dabei, dass wenn man Hass über den Islam verbreitet und die Religion als extremistisch oder terroristisch darstellt, die Medien, die sind auch darin verwickelt, und die Medien sind nicht gerecht. Wenn eine Gruppe oder Regierungen von Ländern, die sich Muslim nennen, wenn ihre politischen Ziele als Islam bezeichnet werden und dann der Islam in Verruf gebracht wird und das dann so medial verbreitet wird, ausgebreitet wird, dadurch wird den Bürgern im Westen eine ganz falsche Vorstellung des Islams vermittelt, und diejenigen, die nicht wissen, was der Islam ist, sie haben eine solche Vorstellung des Islam und Angst vor dem Islam, dass sobald sie den Namen des Islams hören, ihr Gesichtsausdruck sich verändert. Und so es um eigene Interessen geht, dann werden auch Nachrichten unterdrückt. Zum Beispiel in Irland, als da gab es Terror von den Separatisten. Die Presse hat beschlossen, dass sie diese Berichte nicht verbreiten werden, oder sie wurden dazu gezwungen. Und die Folge war, dass es nur auf lokaler Ebene Aufruhr, und das konnte bekämpft werden. Es ist richtig, dass die Aktionen der regierungsfeindlichen Gruppen sehr
schwerwiegend sind. Die Separatisten, die sind sehr hart, vielleicht, oder vergleichsweise hart, aber diese sind sie in der Lage, ununterbrochen und kontinuierlich ihren Kampf fortzusetzen. Und wer versorgt sie mit Waffen? Die Waffen kommen doch aus dem Ausland. Ich sagte Ihnen auch in den Interviews, dass die bedrängten Menschen, wenn sie sich den extremistischen Gruppierungen anschließen, dann wird Propaganda darüber verbreitet. Aus dem Land und aus jenem Land sind so viele Menschen ausgewandert, um zu kämpfen. Und über den Islam wird dann auch negativ berichtet und das führt dazu, dass Unruhe sich verbreitet. Aber es gibt Tausende und Hunderttausende Muslime, wenn sie vom Frieden reden, darüber sprechen die Medien nicht oder die werden nicht in dem Maße dargestellt in den Medien, die diejenigen erhalten, die negative Schlagzeilen machen. Und die Ahmadiyya Muslim Jamaat ist die erste Gemeinde oder die führende Gemeinde, die den Frieden verbreitet und will den Frieden in der ganzen Welt wiederherstellen und die dafür da ist, um Sicherheit zu versorgen. Und Hunderttausende von Menschen schließen sich der Jamaat an, um Frieden und Sicherheit zu verbreiten. Und wenn wir über die berichtet wird, dann wird überhaupt nicht darüber, wenn also den Medien darüber mitgeteilt wird, dann gibt es keine Berichterstattung darüber in den Medien. Und wenn einige muslimische Gruppierungen oder ihre Aktionen werden falsch oder negativ dargestellt und die Nicht-Muslime der Welt denken, dass der Islam nur eine Richtung kennt, nur einen Zweck kennt, und zwar das ist Extremismus und Ungerechtigkeit. Und das sei das wahre Gesicht des Islam. Wie ich sagte, der Hass auf den Islam nimmt zu dadurch und wie auch immer, die Presse ist auch ein Geschäft und Schlagzeilen zu machen, weil dadurch kann man Geld verdienen. Aber wie ich schon sagte, gibt es jedes Jahr Hunderttausende, die unter der Fahne des Friedens und der Sicherheit sich versammeln, und auf der Jalsa wird auch darüber berichtet. Ich habe auch auf der Jalsa darüber berichtet. Jetzt werde ich auch über einige Freunde berichten, die das wahre Gesicht des Islam, der Ahmadiyyat, gesehen haben, die beeindruckt wurden, und dazu gehören sowohl Nicht-Muslime als auch Muslime. Und es gibt viele, die, nachdem sie das schöne Bild des Islam gesehen haben, den Islam angenommen haben und Beit an der Hand des Weißen Messias gemacht haben und dann versprochen haben oder gelobt haben, dass sie sich bemühen werden, die wahre Lehre des Islam zu zeigen und zu verbreiten. Und sie werden die Botschaft verbreiten und weiterleiten, die besondere Botschaft des Islam ist und die Botschaft des Friedens und der Sicherheit ist. Und manche haben auch gesagt, dass diese schöne Lehre des Islam die Welt braucht. Und die Medien über den Islam falsche
Vorstellungen verbreiten. Und sie hatten unsere Gedanken versiegelt. Und die Bemühungen der Jamaat haben dazu geführt, dass diese Siegel gebrochen wurden. Ein christlicher Pastor hat offen gesagt in Benin, es gibt dort eine kleine Gemeinde, die heißt Cherima, und dort wurde eine Moschee gegründet, eröffnet. Und der Priester sagte, es ist ein sonderbarer Tag meines Lebens, die Muslime und Christen sitzen zusammen. Ich habe auch früher bei den Muslimen gearbeitet, aber ich habe noch nie so eine Zeremonie gesehen, bei der Muslime und Christen zusammensitzen. Es ist wahr, dass die Jamaat Ahmadiyya die Muslime und die Christen hier zusammengeführt haben, und und auch die Politiker sind sehr beeindruckt von der Arbeit der Jamaat, und auf der Jalsa haben sie auch gehört, dass manche diese Meinung zum Ausdruck gebracht haben, und auf der ganzen Welt wird die Arbeit der Jamaat und die praktische Umsetzung der friedlichen Lehre des Islam durch die Jamaat, das wird beachtet. Und die Dienste der Jamaat finden Gefallen bei den Menschen. In einem Dorf in Benin gab es eine Moscheeeröffnung und ein Gast war dort anwesend. Der Transportminister ist und es heißt, er sagt, die Jamaat Ahmadiyya ist für uns keine neue Jamaat und ihre humanitäre Arbeit ist nicht verborgen, und wir haben die Aufgabe, alle Organisationen genau zu beobachten, und die Ahmadiyya sorgen für humanitäre Dienste und für Frieden, und die sind führend in Benin, und die Bemühungen für Frieden und Liebe sage ich, dass sie ganz besonders sind, ich erkenne diese Dienste sehr an, und sie haben das Motto Liebe für alle, Hass für keinen. Das ist was, wir sind gezwungen, dabei sie zu unterstützen. Und die Medien spielen eine Rolle, eine so starke Rolle. Selbst Kinder haben dadurch Angst vor dem Islam. Es gibt in den Schulen manchmal Vorkommnisse. Kinder behandeln muslimische Kinder so, die zeigen, dass Hass zunimmt. Und durch die Jamaat Ahmadiyya wird auch dieser Hass beseitigt. Ich will Ihnen nur eine kleine Begebenheit erzählen. In Kababir gibt es eine Moschee und eine Jamaat, und der Imam dort schreibt, ein jüdischer Lehrer kam mit seinen Schülern und stellte die Jamaat, und er konnte auch Arabisch, und auf der Moscheetür stand, Man dakhalahu kana amna, wer die Moschee betritt, ist Frieden. Er hat die Worte übersetzt und hat den Kindern, dass der Vers bedeutet, wer die Moschee betritt, ist im Frieden.
Er sagte, alle Muslime wiederholen diese Worte, die stehen im Koran, aber sie sollten wissen, dass die praktische Umsetzung dieses Verses werden Sie nur in der Ahmadiyya-Moschee finden. Und wie Gott die Menschen, die Aufmerksamkeit der Menschen auf die Jamaat lenkt. Es ist eine französischsprachige Region in Afrika. Dort gibt es eine Gegend, die heißt Kalambago, und da wurde Moschee gebaut. Und bei der Eröffnung hat ein Freund gesagt, ich habe die Jamaat vor 10 Jahren kennengelernt. Und ich dachte, die Ahmadiyya Jamaat sei eine normale, gewöhnliche muslimische Organisation, und deswegen habe ich die Ahmadiyyat nicht angenommen, noch habe ich das anderen gegenüber erwähnt, aber als ich heute die Moschee gesehen habe, habe ich jetzt begriffen, dass diese Gemeinde keine gewöhnliche Gemeinde war, sondern das ist die Gemeinde, die wirklich in dem Islam dient und die auch in dem Dorf eine Moschee eröffnet haben und die Jamaat wahrhaftig ist und die Jamaat von Allah unterstützt wird. Dann einen Ort, Moyo in Benin, wo Götzendiener leben. Unser Imam ist dorthin gegangen, um den Islam vorzustellen, die Jamaat vorzustellen. Und er fragte, ob jemand eine Frage hätte. Und ein älterer Mann sagte, ich hatte schlechte Gedanken oder Vorstellungen über den Islam und ich hatte gedacht, dass Boko Haram, die Organisation in Nigeria, die sehr extremistisch ist, dass als ich sie sah, habe ich gedacht, Boko Haram ist hierher gekommen, aber als ich ihre Worte gehört habe und ich habe falsche Vorstellungen von Islam beseitigt und ich bin der Erste, der den Islam hier annehme, und danach haben 40 Leute sind dem Islam beigetreten, sind der Ahmadiyyat beigetreten und wurde dort die Jamaat gegründet auf diesem Dorf. Dann haben sie auch Zeremonien oder Traditionen, wenn jemand stirbt. Dort werden viele Hunderttausende von Summen ausgegeben und es gibt so eine als der Ältere sagte, wenn ich sterbe, dann will ich nicht so begraben werden, wie die Zeremonie ist, wie die Tradition ist, sondern so, wie der Islam lehrt. Und der sagte, es gab sofort diese Verwandlung in ihm, dass er die Traditionen sofort aufgab. Und einmal sagte er zu dem Lehrer der Jamaat, nachdem ich Ahmadi geworden bin, habe ich einen neuen Geist in meinem Körper, egal wo ich bin, und meine Seele weckt mich und erinnert mich an Gebetszeiten, und die haben auch diese Veränderung für Namaz in ihnen, und deswegen stehen sie auch auf für die Namaz und sie finden Ruhe und Frieden im Namaz. Und diejenigen, die nachlässig sind im Gebet, dass diejenigen, die neu beigetreten sind, die auch ihre Gebete sehr pflichtbewusst erfüllen und verrichten. Heute wird die wahre Lehre des Islam nur durch den verheißenen Messias vermittelt werden. Darüber wird oft in den Berichten erzählt, wie Gott die Botschaft des verheißenen Messias an die Menschen weiterleitet. Ich will hier eine Begebenheit vorlegen. Das ist eine Region und die Stadt heißt Farana, 500 Kilometer entfernt von der Hauptstadt.
Und unsere Mitarbeiter sind dorthin gegangen und dort war ein Ahmadi-Bruder, Herr Abu Bakr, hat dort Zusammenkünfte organisiert, um über den Islam zu informieren. Und der Imam sagt, wir haben Ihnen die Botschaft des Messias überbracht, und da kam ein Mullah und hat angefangen, Frieden zu verbreiten. Ich hörte, er sagte mit Wut und Zorn, ihr dürft hier nicht Tabligh machen, und ich werde euch bei der Polizei anzeigen. Und einige junge Leute standen auf und sagten, wir hören hier gute Wörter wir bekommen gute Worte zu hören, und die hast du nie zu uns gesagt, und heute hören wir diese, und du kommst hier und behinderst uns. Und das ist die Art und Weise, wie der Islam präsentiert wird und der unsere Herzen erreicht. Ihr habt doch uns in die Irre geleitet, deswegen fordern wir dich auf, hier wegzugehen. Und er ist auch beschämt weggegangen. Und dadurch, bei dieser Sitzung, haben 15 Leute die Ahmadiyyat angenommen, in die Jamaat eingetreten. Und auch in diesem Ort in dieser Region gab es eine Begebenheit, und ca. 200 Kilometer entfernt von der Hauptstadt waren sie für Tabligh da, und da kam einer und sagte, es waren andere Leute auch da, und das waren Tablighi-Leute. Und wie haben sie sich verhalten? Sie haben von Gott gesprochen und von Propheten gesprochen, aber dann haben sie solche Unsinnigkeiten getan, dass wir das nicht uns vorstellen können. Wollt ihr auch dasselbe tun? Deswegen wäre es besser, wenn ihr weggeht, bevor wir euch verprügeln und durch Prügel herauswerfen. Und der Imam und ein älterer Herr von dort sagte, die sind anders, und der Imam sagte auch, man sollte erstmal unsere Ausführungen hören. Dann sagte der Imam, ich habe über die Ankunft des festen Messias berichtet und gesagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam vorausgesagt hatte, dass solche Kennzeichen der Endzeit gibt, und die Leute haben, diese Worte haben auf sie gewirkt, und dort war ein lokaler Imam, der dort weiter Tabligh gemacht hat, und innerhalb von einer Woche nicht nur das ganze Dorf Ahmadi geworden, sondern einige, also 4, 5 Dörfer in der Umgebung sind auch Ahmadi geworden, und weitere Kontakte werden auch geknüpft, und die Menschen schicken ihre Botschaften, weil sie sich danach sehnen, dem wahren Islam beizutreten. Bedauerlicherweise ist es so, dass die muslimischen Imame und die Führer dazu beigetragen haben, die Muslime von der Religion zu entfernen. Und deswegen gibt es Nicht-Muslime, viele Nicht-Muslime, die wagen es, den Islam falsch darzustellen und in Verruf zu bringen. Wie die Jamaat Ahmadiyya solche Muslime, die falsche Vorstellung von der islamischen Lehre haben, zurück zur wahren Religion bringen, dazu gebe ich Ihnen ein paar Beispiele. In Afrika wurde ein Bücherstand aufgestellt und auch Koranaufstellung wurde durchgeführt, und 2 junge Männer kamen, als man ihnen die Jamaat vorstellte und sagte, dass der Imam Mahdi gekommen ist und er ist der Imam der Zeit.
Und sie sagten sofort, der heilige Prophet Muhammad ist der Khatam al-Nabiyyin, kann nach ihm auch jemand kommen? Darauf sagte er ihnen, wurde ihnen das Buch Die Wahrheit des Messias in französischer Sprache gegeben und die Hadith des heiligen Propheten über die Situation der Muslime in der Endzeit berichtet und wurden sie über die Ahmadiyyat informiert, den wahren Islam, der Islam des heiligen Propheten ist und der durch die Muslime heute verzerrt worden ist. Und das ist der Islam der Liebe und Frieden und Sicherheit. Und die jungen Leute sagten, wir sind zwar Muslime äußerlich, aber wegen der barbarischen Handlungen der Muslime waren wir so sehr verstört, dass wir bereit waren, dem Christentum beizutreten. Aber nachdem wir von der Ahmadiyyat gehört haben, von der Lehre der Ahmadiyyat gehört haben, haben sie gesagt, wir haben uns davor bewahrt, dem Christentum beizutreten und aus dem Islam auszutreten. Auch die Nicht-Muslime haben Interesse, diese Botschaft zu verbreiten. Ein japanischer Buddhist kam zu unserem Stand und sagte, er hat wenig Informationen über den Islam, als ihm der Islam vorgestellt wurde, und Beispiele der islamischen Lehre über andere Religionen anhand der Koranverse ihm mitgeteilt wurde. Und er sagte, es ist eine sehr schöne Lehre und die Missverständnisse über den Islam sollten beseitigt werden. Und wenn Sie möchten und erlauben, dann will ich mit Ihnen diese Arbeit machen. Und von 10 Uhr morgens bis 4 Uhr abends hat er laut gesprochen und verkündet mit lauter Stimme, der Islam ist eine friedliche Religion. Und genauso gab es eine Begebenheit in Indien, in Karnataka. Da wurde ein Bücherstand aufgestellt und ein Nicht-Muslim kam zu diesem Bücherstand und sagte später, wir haben noch früher viele Bücherstände gesehen, aber die Botschaft des Friedens und der Sicherheit und die Schönheit des Islams zu verbreiten, sie sind die Ersten, die das tun. Und er war sehr beeindruckt und hat Bücher gekauft von dem Bücherstand. In Luxemburg gab es Ausstellungen und man hat auch einen Bücherstand aufgestellt und der Bürgermeister kam auch zum Bücherstand und schaute sich viele Bücher und der Präsident der Jamaat stellte ihm die Gemeinde vor und gab ihm ein Buch als Geschenk und er sagte, Ihre Gemeinschaft macht sehr gute Arbeit, Sie sollten dieses schöne Bild des Islam sehr schnell in der Welt verbreiten. Ein neuer Muslim, dem das Herz gebrochen wurde durch falsche Handlungen, der ist ein Holland. Über die Handlungen von Muslimen war er sehr verstört und er sah einen Bücherstand der Jamaat und er hat den Koran zum ersten Mal gesehen von der Jamaat. Er sprach auch mit dem Khadim und kaufte auch die Literatur der Jamaat und als man mit ihm Kontakt aufnahm, sagte er, ich bin sehr beeindruckt von der Lehre der Jamaat und als ich den Sunniten über die Jamaat erzählte und sagte, dass ich die Lehre, die Bücher der Jamaat habe, dann waren sie sehr erbost darüber und haben angefangen mit mir zu streiten und meine Frau, die aus Marokko kommt, sie war auch sehr aufgebracht und
es war für mich unmöglich, zu Hause darüber zu sprechen. Also ich habe insgeheim angefangen, über die Ahmadiyyat zu studieren oder nachzulesen. Und er hat dazu eingeladen, an der Jalsa teilzunehmen, und er hat an 2 Tagen war er an der Jalsa anwesend, und während dieser Zeit hat er auf YouTube in holländischer Sprache einige Videos gesehen, und das war sehr gut für ihn, und auch die Frau sah diese Videos und hat eine andere Meinung gebildet über die Jamaat, und jetzt habe ich die Gelegenheit gehabt, beizumachen, in die Jamaat einzutreten, und meine Unruhe ist beseitigt und ich komme spirituell voran. Wie die Lehre des Korans auf andere wirkt, in Kanada, ein Freund schreibt, der Verkündungsarbeit macht, und er sagt, wir haben einen Bücherstand aufgestellt, und ein Engländer oder ein Kanadier kam zu uns. Er sagte, sagen Sie mir, welche Besonderheit dieses Buch hätte. Er sagt, ich habe ihm dieses Buch vorgestellt. Er hat versucht, das Buch zu kaufen, und die Frau war strenge Christin. Sie sagte, man darf den Koran nicht kaufen. Der Christ sagte, sagen Sie meiner Frau etwas über den Koran, dass sie bereit ist, den Koran zu kaufen. Er wollte den Koran kaufen, aber die Frau wollte das nicht, und darauf hat er ihm zu der Frau gesagt, es gibt eine Sura im Koran, in der über Hazrat Jesus und über Hazrat Mariam berichtet wird, und es gibt solche Dinge über sie im Koran, die es nicht in der Bibel gibt, und man hat ihnen diese Stelle des Korans vorgelegt, und sie hat die Übersetzung gelesen. Als sie das gelesen hatte, sie sagte, das ist ein sehr interessantes Buch. Wir haben in der Presse gelesen, in den Medien haben wir erfahren, dass der Koran voller Hass sei, aber hier wird sehr liebevoll über Jesus und Maria gesprochen, und einige Wochen später kamen sie wieder zum Stand und sagten, wir haben den Koran gelesen, und in den Medien wird Hass verbreitet über den Koran und über den heiligen Propheten. Wer den Koran liest, auch nur oberflächlich, dann würde er diese falsche Vorstellung dann von ihnen frei werden. Er sagt, ich empfehle auch meinen Freunden, den Koran zu lesen. In Benin, an einem Bücherstand kam ein Lehrer, und der über die Lehre der Jamaat erfuhr, wollte er Bücher für die Schüler mitnehmen, damit auch sie diese Literatur lesen, Bücher lesen, und die Gesellschaft voller Liebe und Frieden wird. Und was wir für die Liebe und für den Frieden in der Gesellschaft brauchen, sind die Bücher der Jamaat, und er hat die Bücher mitgenommen, und einige Schüler kamen auch zum Infostand und haben gesagt, wir haben diese Bücher von dem Lehrer bekommen, und Muslime, die eine gute Natur haben, eine reine Natur haben, sie werden auch geleitet durch die Lehre der Jamaat in Burkina Faso. Der Murabi, der Imam aus Burkina Faso, er besuchte einen Ort auf, um über den Islam zu informieren. Er wurde dort sehr gut empfangen, und Männer und Frauen waren da, um von ihm zu hören, um seinen Vortrag zuzuhören. Und bis 2 Uhr in der Nacht gab es eine Fragestunde, und dann sagte ich ihnen, wir sind vereinigt an einer Hand, und wir haben ein Spendesystem, was weltweit ist, und wir haben eine Schatzkammer, die unter dem Kalifen arbeitet,
und dorthin geht die Spende und von dort wird die Spende auch ausgegeben. Und ein Mann am Morgen, Herr Zakaria, kam zu mir und sagte, ich habe einen Traum gesehen vor einigen Jahren, dass ich Spende zahle und es kommt ein Ruf, gib deine Spende an eine islamische Gruppe, die ein Baitul Mal hat, eine Schatzkammer hat. Und ich habe eine solche Gruppe gesucht und als die Imam über das Finanzsystem der Jamaat erfahren hatte oder berichtet hatte, habe ich erfahren, welche Gemeinde so ein Baitul Mal hat und ich möchte meine Spende 10.000 Franken an die Jamaat zahlen. Und sie haben noch gesehen, dass es eine Quittung ausgestellt wird und wurden sie sehr beeindruckt. Und durch die Gnade Allahs gab es in diesem Dorf 282 Menschen, die der Jamaat beitraten. Und sie beteiligen sich an den Spenden der Jamaat. In Guatemala, in Südamerika, wurden dort Flugblätter verbreitet und ein Yusuf, ein junger Mann, der Yusuf hieß, mit ihm wurde Kontakt aufgenommen und er hat Ahmadiyyat angenommen. Er hatte vor kurzem den Islam angenommen und er sagte, ich besuchte die Moscheen der Nicht-Ahmadis, aber fand dort keine Ruhe und einmal sah ich im Traum, dass ein Herr, ein älterer Herr, der eine spirituelle Ausstrahlung hat und es gibt einen Weg, wo nur Asche ist und dieser ältere Herr sagt mir, dieser Heilige sagt mir, folge mir und so begleite ich ihn auf dem Weg und ich denke, ich soll bis zum nächsten Tag diesen Traum sich beherzigen. Und als ich am nächsten Tag von ihnen hörte, erfuhr ich oder stellte ich fest, dass das der wahre Islam ist. Und nachdem ich alle Informationen aus dem Internet erhalten habe, und er hat auch das Bild wiedererkannt von dem Heiligen und er ist noch stärker in seinem Glauben geworden. Der Amir Sahib aus Frankreich schreibt, ein neu beigetretener Herr Kamal sagt, er war nur ein äußerer nomineller Muslim seit vielen Jahren und die Erklärungen des Koran, das stellten ihn nicht zufrieden. Er lebte in zwei Welten. Auf der einen Seite glaubte er an etwas, aber sein Gehirn lehnte bestimmte Sachen ab und sein Kopf lehnte bestimmte Sachen ab. Und deswegen war er sehr zerrissen und plötzlich gibt es Licht in meinem dunklen Leben, das mich aus der Dunkelheit der Unwissenheit herausgeführt hat. Er sagt, ich bin mit meinem Schwager über ein Thema diskutiert und er erwähnte die Ahmadiyya Jamaat und sagte mir, ich soll den Kommentar von Hazrat Khalifatul Masih Sani lesen. Dieser Kommentar war so einfach und klar. Und warum? Seit 1400 Jahren hat kein anderer so einen klaren Kommentar geschrieben und dann hat er mich über MTA informiert und ich habe dann viele Bücher des Hazrat Messias gelesen und viele Sendungen gesehen und die Leute haben immer mit Argumenten gesprochen und Argumente geliefert und es war so, als ob ich einen Schatz gefunden habe und meine Seele wurde befreit und alle meine falschen Vorstellungen wurden beseitigt und ich habe dann weit gemacht. Also in vielen Ländern der Welt wird die Botschaft des Islam durch die Jamaat verbreitet und viele Menschen, die eine gute Natur haben, sie akzeptieren diese Botschaft des Friedens und der Sicherheit und in Südamerika gab es auch eine ähnliche Begebenheit. Guatemala hat geschrieben, er hat Flugblätter
verbreitet und 91 Menschen haben Ahmadiyyat angenommen und darunter gibt es auch einen Pastor. Also er ist ein Pastor, der oder ein Pfarrer, der 33 Jahre lang für die katholische Kirche gearbeitet hat und er ist ein anderer Herr, der als Richter arbeitet. Die Schüler aus Jamia Kanada sind dorthin entsandt worden. Die haben in Guatemala mehr als 100.000 Flugblätter verteilt und sie haben viele Orte aufgesucht und der Richter, er bekam auch ein Flugblatt und er kam in die Moschee und hat mit dem Imam gesprochen und er war sehr beeindruckt von der Lehre und hat 200-300 Flugblätter mitgenommen, damit er er sagte, er will sie in seiner Region verbreiten. Und dann kam er mit einer Delegation von 7 Leuten und lebte 10 Tage lang in der Gemeindezentrum und hat über viele Themen gesprochen, über christliche Themen wie Sühneopfer. Und man hat ihn über die islamische Lehre informiert und er hat Beitformular ausgefüllt und ist zurückgekehrt in seine Gegend und hat dort angefangen, über den Islam oder die Lehre des Islam zu verbreiten. Er hat auch Tablighi, also so einen Infoabend veranstaltet in seiner Region und in der Schule hat er ein Meeting organisiert und hat auf diesem Meeting informiert über den Islam. Die Ahmadis aus Guatemala haben darüber berichtet, wie sie Ahmadiyyat angenommen haben und am Ende viele der Anwesenden, oder das waren 89 Leute, sie haben sich bereit erklärt, den Islam anzunehmen. Ein Herr schreibt aus der Schweiz, vielleicht, er sagt, wie Sie arbeiten, Ihr Flugblatt hat mir sehr gefallen und Ihre Arbeit verwandelt Herbst in Frühling und der Frühling wird sicherlich kommen und das sind die Eindrücke von Fremden. Ein Schweizer schreibt, dieses Flugblatt, was bei mir eingeworfen wurde, das hat mir sehr gefallen und ich bin Ihnen dankbar. Es war mein Wunsch, dass auch unter den Muslimen jemand gibt, der so eine Friedensinitiative ergreift und Sie haben meinen Wunsch erfüllt. Ein Herr teilt mit, dass ein Herr Jakob, der sehr überzeugt ist von den Diensten der Jamaat und dem die Jamaat sehr gefällt. Und er hat auch das Motto der Jamaat übernommen, Liebe für alle, Hass für keinen. Und die 33. Woche des Jahres 2015 hat er unter diesem Motto will er veranstalten. Er sagt, es gibt 2 Prinzipien der Jamaat, Liebe für alle, Hass für keinen und zweitens, es gibt keinen Zwang im Glauben. Die Jamaat befolgt diese 2 Prinzipien und dadurch kann Frieden geschaffen werden. In der Schweiz wird sehr viel werden falsche Vorstellungen über den Islam verbreitet und es gibt dort auch nun Tendenzen, dass diese falschen Vorstellungen beseitigt werden und es gibt auch Fremde, die dankbar sind für die islamische Lehre. Aus Kinshasa schreibt der Imam, jemand von der
orthodoxen Kirche hat unsere Sendung im Radio gehört und er hat gesagt, ihre Art, die Religion zu verkünden und die Lehre des Islams, das ist ist beeindruckend und ich habe beschlossen, in den Islam einzutreten und werde auch mein Kind zum Islam bringen und sein Sohn ist in den Islam eingetreten oder in die Jamaat eingetreten. Aus Kongo, Bondono schreibt ein Imam der Jamaat, Radio FM, der Direktor des Senders sagte, auf unserem Radio gibt es auch christliche Missionare, aber die Art und Weise, die Ahmadis, die ihre Lehre verbreiten, das ist einzigartig. Sie berichten über die Schönheiten des Islams und beschmutzen andere nicht. Es gibt Muslime aus Nigeria, die sagen, sie haben schöne Vorzüge des friedlichen Islams in sich vereint und möge Allah die Gebete ihres Khalifas für den Islam erhören. Aus Benin schreibt ein Murabbi bei der Eröffnung einer Moschee, ein König war da, er sagte, ich sage zu allen, seid Ahmadi, Sie sind die wahren Leute. Und dort ein Dichter hat auch einige Gedichte vorgetragen. Wenn die Pflanze gepflanzt wird von Menschenhand und kein Wasser findet, dann verdorrt es. Aber Ahmadiyyat ist eine Pflanze, die von Gott gelegt wurde und sie wächst. Und mein Haus ist in der Nähe der Moschee. Warum soll ich in eine Kirche gehen? Warum soll ich nicht in die Moschee gehen? Und diese Pflanze des Islam wurde von Gott gelegt und in der Zeit entsprechend den Prophezeiungen des heiligen Propheten ist der verheißene Messias entsandt worden, um diese Pflanze zu beschützen, um durch den Segen des heiligen Propheten diese Pflanze zu bewässern. Und die Wasser hat Gott bereitgestellt für diese Pflanze und das wird er auch weiterhin tun in der Zukunft und inshallah, diese Pflanze wird immer blühen. Um die Welt so dazu zu bringen, dem Wohlgefallen Gottes zu folgen, habe ich einige Begebenheiten Ihnen vorgelegt. Das sind die Begebenheiten, die unseren Glauben stärken, wie Gott die Herzen der Menschen eröffnet für uns, für unsere Lehre und wie er die Menschen Dinge äußern lässt, die uns unterstützen. Jemand ist aus Afrika, jemand aus Südafrika, jemand aus Europa. Sie alle haben gleiche Wirkung erfahren, weil die weltweite Lehre die einzige ist, das ist die islamische Lehre. Jeder Gerechte, ob er sofort den Islam nicht akzeptiert, er ist gezwungen zuzugeben, dass nur Islam der Garant für den Frieden in der Welt ist und kein Gerechter kann nicht die falschen Taten von Muslimen als Islam ansehen, sondern die islamfeindlichen Kräfte mögen noch so viel Propaganda gegen den Islam verbreiten, aber Gott wird den Menschen die Wege zum Islam zeigen und Frieden und Sicherheit gewähren. Wenn nicht heute, dann morgen, früher oder später wird die Welt zugeben, dass der Islam für Frieden und Sicherheit in der Welt sorgen kann. Möge Allah auch uns in die Lage versetzen, dass wir teilhaben an diesem Erfolg und Gottes Huld in vielfacher Hinsicht beobachten und uns nach der Lehre des Islams gestalten. Oder unser Leben nach Alhamdulillah. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر